gibt einfach viel zu wenige Komponistinnen, die Aufmerksamkeit bekommen und Sichtbarkeit in unserer Wahrnehmung. Es gab nämlich über 3000 Komponistinnen. Ich habe hier ein ganzes Buchregal freigeräumt für die Biografien von den Komponistinnen. Und von diesen Frauen hatte ich im Studium nichts gehört. Die findet man nicht in den Programmen, in den Konzertprogrammen und natürlich auch auf CDs, aber gerade bei dieser CD, bei Femme, war mir wichtig, einfach mal diese Bandbreite zu zeigen, die es gibt. Von Hildegard von Bingen, also seit dem Mittelalter, über Barock, Klassik und Romantik bis in die Moderne, bis zu Billie Eilish, bis zu Lehrer Auerbach. 23 Komponistinnen stelle ich vor und ich selber kannte vielleicht vorher 10 Komponistinnen. Und ich kann versprechen, die Musik ist fantastisch, wenn man die Namen vorher nicht kannte. Nachdem man diese Stücke gehört hat, dann kennt man sie, weil sie einfach berührende, umwerfende, mitreißende, lebensfreudige, tolle Werke sind. Pauline Viardot-Garcia. Sie war eine französische Opernsängerin, eine Operndiva, extrovertiert ohne Ende, was man heute so an den Bildern und Schriften lesen kann. Sie war sehr gut befreundet mit Clara Schumann, aber ganz anders. Also die beiden waren wirklich total extrem auseinandergesetzt. Pauline Viardot-Garcia hatte einen 20 Jahre älteren Mann, der ihr Manager war und der ihr das Leben so organisiert hat, dass sie einfach ihren Beruf ausüben konnte und dass es ihr gut ging, dass sie mit Leichtigkeit und Freude durchs Leben schweben konnte. Naja, ich glaube genau, dass wir in der klassischen Musik es natürlich mit einem Betrieb zu tun haben, der sehr traditionell ist, wo sich alles sehr langsam, sehr zäh entwickelt. Und auch dieses Thema Gleichberechtigung zum Beispiel lange in der klassischen Musik keine Rolle gespielt hat, wenn man zum Beispiel die Dirigentinnen anschaut. Also Archivfrau und Musik und Musica Femina München haben eine Studie gemacht vor ein paar Jahren, wo eben herauskam, dass 2% der Werke, die auf den Programmen stehen von Profiorchestern in Deutschland, nur von Komponistinnen kommen. Und dass, glaube ich, 7% nur Dirigentinnen sind und die anderen Dirigenten. Damals war die Diskriminierung auf jeden Fall gravierend, also absolut. Zu der Zeit von Clara Schumann zum Beispiel hat Rousseau, ein ganz wichtiger Philosoph und Pädagoge, der wichtige Schriften verfasst hat, die die Zeit damals unglaublich geprägt haben. Zum Beispiel geschrieben, dass die Frau gar nichts von der Kunst versteht, die Kunst nicht liebt und selbstverständlich auch keine Kunst schaffen kann. Oder Fichte, Schlegel, wichtige Philosophen der Aufklärung haben gesagt, das Weib gebiert den Menschen, der Mann schafft das Kunstwerk. Und wenn man solche Sachen hört, dass selbstverständlich die Frau die Leidende ist, die Unterdrückte, die dem Mann zu dienen hat und der Mann das erste Geschlecht, das einzig wahre Geschlecht, dann glaube ich, auch in der Zeit damals als Frau hat man sich gar nicht so zugetraut, dass man jetzt plötzlich genial ist und vielleicht genauso tolle Werke schaffen kann. Abgesehen davon, dass Frauen nicht studieren durften, nicht an Unis gehen durften. Und wenn sie denn unbedingt wollten, haben sie es meistens geschafft, sich durchzusetzen, jemanden zu überzeugen, dass er ihnen Privatunterricht gibt.
Dieses Zitat betrübt mich außerordentlich, weil ich wirklich sehr viel von Robert Schumann halte und ihn wirklich liebe, also seine Musik wirklich liebe und sehr, sehr groß und tief und wichtig finde für unsere ganze musikalische Entwicklung. Also wenn man bedenkt, was die Clara alles gemacht hat, was sie alles geschafft hat, was sie alles für ihn getan hat, für Robert Schumann, dann finde ich, hätte er mal ein bisschen genauer hinschauen können. Und wäre vielleicht nicht zu diesem Satz gekommen. Clara Schumann, seine Frau, hat 9 Kinder geboren. Sie hat ihm, wenn er wieder seine Nervenprobleme hatte und nicht komponieren konnte, kein Geld verdienen konnte, ist sie aufgebrochen zu einer Russland-Tournee, die sie übrigens selbst organisiert hat. Sie hat jeden Tag 13 Briefe geschrieben und hat so ihre Konzerttourneen organisiert, geschaut, dass der Flügel zur richtigen Zeit am richtigen Ort ist. Dann muss man sich vorstellen, wie sind denn die Leute damals gereist? Wie lange hat es gedauert? Ist sie aufgebrochen zu einer Tournee und hat dort in einem Monat das Jahresgehalt für die gesamte Familie eingespielt. Ich würde sagen, die Frau als Heldin, die alles zusammenhält, sich aber trotzdem immer schüchtern in den Hintergrund hält. Clara Schumann hat das alles geschafft. Sie hat trotzdem, nachdem sie ein grandioses Klaviertrio komponiert hat, was wirklich zu einem der größten Werke dieser Gattung zählt, hat sie gesagt, aber das Komponieren ist eben doch keine Frauenzimmerarbeit. Also sie hat sich trotzdem immer zurückgenommen und eben selber doch als das zweite Geschlecht angesehen. Ich glaube, dass ich einfach ein neugieriger Mensch bin, ja, tatsächlich. Ich liebe es, auch in Gesprächen mit meinen Freundinnen und Freunden sofort in die Tiefe zu gehen, sofort zu philosophieren, Dinge zu erkennen und zu entdecken, die neu sind, die mich zum Denken anregen. Ich hasse Smalltalk und genauso ist es auch mit der Musik. Ich mag das immer, in die Tiefe zu gehen. Eine Entdeckung, die in den letzten Jahren sehr präsent auch wurde, zum Glück, ist Amy Beach, die Amerikanerin, genauso Florence Price, auch eine Afroamerikanerin. Beide haben jetzt in Amerika, wo die Gleichberechtigungswelle ja schon eigentlich früher gestartet hat als hier bei uns in Deutschland, beide wurden dort entdeckt und beide haben fantastische symphonische Werke auch für großes Orchester geschrieben. Florence Price's Adoration ist ein Stück, was mich unglaublich erhebt, immer wenn ich es höre. Es hat so eine positive Energie und so eine zarte Ausstrahlung, die jedes Mal einfach mir ein Lächeln ins Gesicht zaubert, wenn ich es höre und wenn ich es spiele. Amy Beach
war eine amerikanische Komponistin, die sehr, sehr erfolgreich war am Klavier als auch als Komponistin, bis sie geheiratet hat. Und dann hat ihr Mann ihr verboten, mehr als ein Konzert pro Jahr zu geben. Dieses Geld von dem Konzert durfte sie auch nicht behalten. Das ist Enteignung. Also sie musste das Geld irgendwie stiften oder spenden oder ihm geben. Und die Kompositionen, die sie verfasst hat, sollte sie unter seinem Namen veröffentlichen. Und wenn man diese Geschichten liest, wird man natürlich wütend. Im Fall von Amy Beach ging es zum Glück gut aus. Der Mann ist früh gestorben. Sie ist direkt danach auf Europatournee aufgebrochen, hat 3 Jahre lang Konzerte gespielt und hat 300 Werke in ihrem Namen veröffentlicht. Und diese Werke werden jetzt alle wiederentdeckt und werden auch in die Programme aufgenommen. Allerdings hat Hildegard von Bingen auch sehr, sehr viele Sonderrechte genehmigt bekommen, weil sie als Frau in der katholischen Kirche war ja auch nicht so ganz klar, dass sie jetzt eigentlich selbstbestimmt ihren Weg gehen konnte. Allerdings war sie so besonders und auch so stark, dass sie immer für sich gekämpft hat und verschiedenste Anträge immer gestellt hat bei ihren Vorgesetzten, bei den wichtigen Kardinälen, und sogar am Ende wurde sie vom Papst unterstützt in ihrem eigenen Weg, in der Heilkunde, in der Kräuterheilkunde, in der Wissenschaft, die sie selber entwickelt hat, und eben auch in ihrer Musik war sie eine wirkliche Ausnahmeerscheinung. Ich glaube eigentlich fest daran, dass die Psyche und das mentale Innenleben eigentlich egal ist, ob man jetzt Frau oder Mann ist. Ich glaube, es ist auch egal bei den Komponistinnen oder Komponisten. Ich glaube, man hört nicht, hat jetzt eine Frau geschrieben, das hat ein Mann geschrieben. Julian und ich haben wirklich viel diskutiert, als wir diese 2 Jahre lang die Werke von den Komponistinnen gespielt haben. Hört man da jetzt einen Unterschied? Ist das jetzt irgendwie typisch weiblich? Wenn wir es jetzt nicht wüssten, würden wir erkennen, dass es eine Frau ist. Und wir sind wirklich beide absolut zu dem Schluss gekommen, nein, man hört es nicht. Jeder Mensch hat eine Persönlichkeit, und ich würde sagen, diese Persönlichkeit von den Menschen unterscheidet sich viel mehr innerhalb aller Menschen als diese Geschlechtsunterschiede. Also jede Frau hat auch eine starke Seite, jeder Mann hat auch eine zarte Seite, und überhaupt, das sind Schubladen, finde ich, in denen wir gar nicht mehr denken sollten. Insofern, jeder Komponist, jede Komponistin muss das schaffen, in der klassischen Musik alle Seiten zu bedienen, alle Temperamente darzustellen. Ja, leider schon. Also ich glaube, ich hatte vorher eine positivere Weltsicht und habe vorher weniger geglaubt. Ich bin sehr gleichberechtigt aufgewachsen. Ich hatte eine sehr, sehr starke Mutter. Ich hatte einen sehr, sehr zarten Vater, wenn man so jetzt will, klischeemäßig genau das umgekehrte Rollenbild, was für mich quasi von Anfang an Normalität war. Aber ich habe jetzt doch durch meine Recherche lernen müssen, dass das gar nicht so ist. Es gibt ja diesen berühmten Satz, dass eigentlich jeder mal ein Jahr lang Frauengeschichte und Feminismus studieren sollte, um einmal zu begreifen, in welcher Situation sich eigentlich Frauen weltweit teilweise noch befinden. Wir müssen einfach auch aus der Geschichte der Unterdrückung der Frauen lernen und die einfach immer präsent haben, damit das auch nicht wieder passiert und dass Menschen nicht unterdrückt werden dürfen. Mir ist alles lieber ohne Frauenquote. Also ich denke, wir schaffen das auch ohne Frauenquote. Ich glaube, worum es geht, ist, dass wir die Menschen überzeugen von der Qualität der Werke. Es geht nicht darum, dass wir sagen, wir brauchen jetzt 50% Komponistinnen. Ich glaube, das ist auch gar nicht realistisch, weil es, wie gesagt, einfach auch mehr
Werke von Komponisten gibt als von Komponistinnen, eben weil viele Frauen damals sich gar nicht zugetraut haben zu komponieren oder nicht die Ausbildung erhalten haben. Ich glaube, eine Quote ist nicht der richtige Weg, aber der richtige Weg ist, die Menschen zu faszinieren. Ich bin mit der Oper groß geworden. Meine Mutter ist großer Opernfan, hat mich jedes Wochenende 1-2 Mal, seitdem ich 5 Jahre alt bin, in die Oper geschleppt. Ich habe mit Mozart und Weber angefangen, später kam Puccini dazu, Verdi, Bizet und dann mit 10 Jahren auch Wagner. Das heißt, all diese wichtigen Opernfiguren wie Beethovens Leonore oder Mozarts Susanna, Purcells Dido oder eben Bizets Carmen sind irgendwie Frauen, die mich quasi auch als Vorbildfunktion oder manchmal auch als Anti-Vorbild natürlich, je nachdem, wie die Frauen so gestrickt waren, einfach geprägt haben und begleitet haben und wie wichtige Freundinnen von mir waren. Und zu Carmen habe ich ein sehr ambivalentes Verhältnis. Früher fand ich sie ganz schrecklich, eben diese böse Verführerin, die dem armen José das Herz bricht. Und dieses Bild hat sich in der Zeit sehr gewandelt. Also mittlerweile sehe ich sie als wahnsinnig starke Frau, die für Freiheit kämpft und dafür, dass sie leben darf, wie sie will, in einer extrem patriarchalen, männerdominierten Welt.